Moin Moin, Stefan hier von Baustoffhandel Carstensen, Ihrem Profi für Dach und Wand. In diesem Video möchten wir euch einmal zeigen, wie ihr eine Terrassenüberdachung selber baut mit Stegplatten. Wir haben mehrere Hersteller in unseren Shops, unterschiedliche Verlegeprofile, unterschiedliche Platten, weil ich doch sehr überzeugt bin von diesem einen Profil, weil das einige Vorteile hat. Zu anderen Herstellern, möchten wir das mal hervorheben. Und zwar möchten wir hier ein Menninger Profil verbauen. Das ist einmal ein Riesenvorteil, den ich bei dem Profil sehe. Es hat unten Blockdichtung. Diese Blockdichtung ist fest und die ist auch für Sicherheitsglas, schweres Sicherheitsglas geeignet und die wird auch mit der Zeit nicht nachgeben. Das ist der erste große Vorteil. Es ist nicht einfach nur eine Lippendichtung, sondern eine vernünftige Dichtung, die nicht nachgibt. Das ist wie gesagt das untere Randprofil mit einem. Dann haben wir einen Mitteladapter. Da seht ihr immer an der Seite, welches oben ist. Einmal vom Ende drauf geguckt. Oben ist eingeschlitzt. Geschraubt wird das Profil nur mit den 4,8 x 32er Schrauben. Dann braucht man einmal Bremswinkel, ein Aluklebeband, um die Platten abzukleben, um die Luftzirkulation zu verhindern und noch einmal die U-Winkel für oben und unten. Viel mehr ist es gar nicht, was ihr für so ein Dach braucht. Für einen Privatmann, der sich so ein Dach selber bauen will, ist es erstmal schwierig. Dafür haben wir aber auch Sets angelegt. Aber in der Regel ist es nicht viel. Es sind einmal die Mittelprofile, die Randprofile. Die Adapter sind dann schon dabei, die Bremswinkel, die U-Profile und ein Abschlussband und Schrauben für die Bremswinkel. Somit ist es eigentlich kein Hexenwerk und montieren sich so ein Dach selber. Aber das zeigen wir euch jetzt Schritt für Schritt, viel mehr will ich gar nicht sagen. Das andere machen wir, wenn wir dabei sind. Da erzähle ich noch ein bisschen Tipps und Tricks, was man machen muss und dann schaut weiter zu. Wir verbauen hier, wie gesagt, die VLF Weckmann Verlegeprofile und Stegplatten. Und dazu muss man im Vorfeld, wenn man die Terrasse baut, natürlich die Unterkonstruktion planen. Das ist relativ einfach bei dem Menninger Profil. Zwar gibt man 3 cm zu. Bei einer 98er Platte ist dann 1,1 Meter von Mitte sparen zu Mitte sparen. Das haben wir hier schon soweit vorbereitet. Mitte sparen, 1,1 Meter. So würde das Verlegeprofil ja liegen. Und später kommt hier das U-Profil an die Platte. Das liegt quasi hier auf. Wenn man jetzt lange Plattenlängen hat, hat es das schon gegeben, dass im Sommer, unten kommen ja Bremswinkel, die das Ganze stoppen, dass die Platten sich so weit ausdehnen bis hierhin und dann sich wieder bei Kälte zusammenziehen und dann hier das U-Profil haken bleibt. Und dann fällt das U-Profil hinten runter. Somit kürzen wir die Dichtung um die U-Profilstärke hier einmal ein. Das zeichnen wir uns jetzt einmal schon an. Und das machen wir oben an der Wandseite, oben und unten. Da unser Musterdach sehr steil ist, mussten wir einmal die Dachrinne demontieren, damit wir nachher unsere Adapter raufschieben können. Wir haben hier jetzt ja unsere Unterprofile vorgebohrt. Es gibt natürlich auch die passenden selbstbohrenden Schrauben. Da machen wir jetzt mal einen Test neben dem Bohrloch, wie gut die Schrauben durchbohren. Geht super. Ein Vorbohren ist somit nicht notwendig. Und schraubt dann auch ganz normal hier rein, alle 40 cm circa. Nun haben wir die Unterprofile aufgeschraubt. Hätten die gar nicht vorbohren müssen, weil wir die selbstschneidenden Schrauben mitgeliefert bekommen haben. Somit können wir jetzt weiter und die Adapter draufstecken und dann können wir schon die Platten vorbereiten. Wir werden jetzt die Mitteladapter aufschieben auf die Aluprofile. Dafür ist hier ein Pfeil, so dass man sieht, wo das Profil die Oberseite hat. Dafür geben wir ein bisschen Silikonspray an, damit das besser flutscht, das Profil. Und schieben am Randprofil jetzt 2 Adapter drauf. Und die Mittelprofile bekommen immer nur einen Adapter. Daher darauf achten, auch beim Verschrauben, Dichtung immer nach innen, weil hier die Platte drauf liegt. Und die Mittelprofile haben eben 2 Dichtungen, weil rechts und links ja eine Platte drauf liegt. Wir haben jetzt einmal unsere Stegplatten ausgepackt. Dabei gibt es ein paar Sachen, die man beachten sollte. Wir haben hier eine Polycarbonat-X-Strukturplatte von der Firma VLF Weckmann. Und hier hat der Hersteller eben draufgeklebt. Polycarbonat ist in der Regel nur einseitig UV-stabil.
gibt auch Polycarbonatplatten, die zweiseitig UV-stabil ist. Da muss man immer ein bisschen vorab drauf achten. Man erkennt das eigentlich immer an der Schutzfolie oder hier in dem Aufkleber. Und dann gibt es hier in der Regel Produktionsdaten und einseitig außen, was vom Hersteller mit bei der Produktion auf die Platte eingefahren wird. Das sieht man eigentlich immer im Randbereich, wo das Verlegeprofil dieses nachher abdeckt. Ja, somit entfernen wir jetzt die Schutzfolie. Die Platten sind von oben und unten abgeklebt. Das kann man hier sehen an der blauen Folie, damit da kein Staub reinkommt. Die entfernen wir jetzt einmal und bereiten dann die Platte vor. In jedem Paket bei dem Hersteller VLF liegt eine Montageanleitung bei. Je nachdem, von welchem Hersteller ihr die Platten bestellt bei uns, bitte immer auf die jeweiligen Herstellerangaben achten. Gerade jetzt mit dem Aluklebeband. Die Oberseite kleben wir mit dem Aluklebeband ab, um eine Luftzirkulation in der Platte zu verhindern. Der Grund dafür ist, ich sag mal, kalte Luft geht unten an der Traufe rein, erwärmt sich, steigt nach oben durch einen Kamineffekt. Wenn eine ständige Luftzirkulation in der Platte ist, würden Schmutzpartikel, Staub mit in die Platte gezogen werden. Daher kleben wir oben einmal mit dem Aluband ab und sperren das ab. Andere Hersteller geben vor, unten noch ein Membranband zu verwenden. Der Hersteller sagt, er hat Tests gemacht, es ist besser unten offen. Aber da sollte man, wie gesagt, je nachdem, von welchem Hersteller die Platte kauft, sollte man darauf achten, auf die Herstellerangaben. Falls es zu einem Garantiefall kommt, dass man da auf der sicheren Seite ist. Wir haben die Platte jetzt einmal gedreht, dass wir die Oberseite hier haben und schneiden uns jetzt einmal das Aluklebeband auf Maß. Das Band kleben wir jetzt hier einmal mittig rauf. So, nun ist die Platte gegen Luftzirkulation abgesperrt und jetzt können wir die U-Profile drauf stülpen. Da sind aber ein paar Sachen vorab zu beachten. Dieser Hersteller hat am Unterprofil geschlitzte Profile, damit das Kondenswasser hier rauslaufen kann, und oben eben ungeschlitzte. Wie gesagt, ist von Hersteller zu Hersteller unterschiedlich. Wir verarbeiten hier Platten von der Firma VLF Weckmann. Und was man beachten sollte, die U-Profile hier tragen ungefähr 1 cm auf, oben und unten. Und wenn die Platte bündig im Profil sein soll, beziehungsweise auch durch die Bremswinkel, sollte man die Platten 2 cm kürzer bestellen als die Verlegeprofile. Und immer ein bisschen beachten, Abstand zur Wand geben. Um die U-Profile jetzt auf die Platten zu stülpen, empfehlen wir einen Gummihammer. Kann natürlich auch ein Brett nehmen und einen Hammer. Ein bisschen vordrücken kann man das ruhig. Und dann mit dem Gummihammer. Und da ist eben, wie gesagt, man sieht hier, man rutscht, da gehört normal was unter, ne? Eine Decke. Damit die Platten dann keine feinen Schrammen bekommen. Bei uns im Verlegevideo muss es schnell gehen. Nein, und wir wollen natürlich auch mal erzählen, wenn man Fehler macht, was man eben vermeiden kann. So. Wie gesagt, wir haben unsere Platten jetzt auch nachgeschnitten. Das ist immer ein bisschen tricky. Man hat immer, die sind statisch aufgeladen, dadurch hat man immer leicht ein bisschen Späne drin. Als Tipp dafür, nehmt einen Kompressor und pustet die raus. Nehmt euch da ein bisschen Zeit für, wenn die vom Werk geschnitten sind. Polycarbonatplatten werden mit so einer Art Pizzaroller geschnitten, wo keine Späne entstehen können. Bei Acrylglas wird es auch vom Werk ausgepustet. Tatsächlich. Also wie gesagt, so sieht das nicht ideal aus, aber wir wollen ja hier auch ein Lehrvideo machen und auch mal auf Fehler hinweisen. Somit sind wir mit der Platte soweit fertig und können die Platte auf unsere Verlegeprofile legen. Wir haben jetzt, wie gesagt, die Platte etwas kürzer geschnitten, dass wir oben zur Wand ein bisschen Luft haben, und haben eben 1 cm für die U-Profile abgezogen. Und jetzt fangen wir an und packen, wie gesagt, die Oberprofile drauf. Auch die Oberprofile sind die Dichtung noch länger, und auch diese würden wir um das U-Profil einkürzen, so dass das U-Profil hier rein arbeiten kann, wenn sich die Platte ausdehnt. Man erkennt eben die Oberprofile daran, das sind weichere Dichtungen. Im Vorfeld haben wir schon erklärt, die Unterprofile von dem Menninger Profil, was wir hier verarbeiten, haben, wie gesagt, sehr harte Dichtungen, gute Dichtungen, die auch auf Dauer stabil bleiben.
So, das würden wir jetzt einmal machen und dann werden wir die Oberprofile gleich montieren. So, da die Außenprofile 2 Adapter haben, kommen die mit einer Dichtung natürlich nach außen. Das würden wir jetzt hier einmal machen. Wir legen das hier drauf, so dass es hier unten passt, und dann fangen wir von unten an, einen Schlag und schon sitzt die Platte. Wo wir auch noch mal drauf eingehen können, wir haben unsere Platten ja geschnitten. Auf Maß haben wir jetzt hier mit einer Plattensäge gemacht. Wenn ihr das zu Hause müsst, weil ihr irgendwas vergessen habt, dass ihr irgendwie eure Platten nachschneiden müsst, zeichnet euch das an. Könnt ihr ein dünnes Metallblatt auf den Winkelschleifer nehmen, eine Handkreissäge oder Schienensäge, Stichsäge, feines Metallblatt, nur aufpassen mit dem Schlagen. Worauf man auch achten sollte, man sollte Licht- und Stegplatten nicht unter 5 Grad Außentemperatur verlegen. Dann werden die Platten schnell brüchig. So, wir haben jetzt ja unsere erste Platte reingelegt, das Randprofil schon befestigt. Nun würden wir die zweite. Hier auf unserem Musterständer können wir natürlich unten anfangen, alles tippitoppi. In der Regel ist aber euer Dach ein bisschen länger und irgendwann langt euer Arm nicht und ein bisschen höher. Somit als kleiner Tipp, macht hier unten einmal den Anfang. Ein Schlag langt in der Regel, dann sitzt das hier drinne. Und dann würde ich probiere hier mal rein zu klettern, mit einer Leiter von hier arbeiten. Bei 98er Platten steht man dann ein bisschen höher auf der Leiter und kann dann ganz einfach hier rüber lang. Und zack ist die Platte fertig, und so geht man dann immer weiter. Wir haben die erste, zweite, ein Rand, ein Mittel. So würden wir jetzt weitergehen. Unser Dach ist hier natürlich zu Ende, aber würdet ihr eine Platte reinlegen, wieder quasi wie vorhin gezeigt. Gebt die Dichtung natürlich bündig drücken. Gebt den hier einen Schlag, dass er drin ist oder so weit wie ihr langen könnt. Umso leichter habt ihr das. Dann krabbelt ihr wieder rein, langt rüber. Zack, fertig ist es. Ganz simple Sache, man spart eben oben die extra Edelstahlverschraubung, die auch Geld kostet. Die Verlegeprofile sind patentiert vom Hersteller, sind etwas teurer. Wie gesagt, man spart sich aber einmal Schrauben. Man hat ein Klicksystem. Zum Ende setzen wir jetzt noch einmal einen Bremswinkel als Abschluss. Der ist eigentlich dafür da, dass die Platte nicht nach unten rausrutschen kann, wenn die sich bei Wärme ausdehnt. Daher haben wir auch hier ein bisschen Luft gelassen. Man sagt so 3 mm pro Meter Ausdehnung. Und wie gesagt, dann bremst man das hier unten ab und lässt das in Richtung Wand arbeiten, das Ganze. Wir verbauen jetzt einmal die Bremswinkel, dafür bohren wir einmal vor. Wir haben eine 6,5 x 65er Schraube, die bis in die Unterkonstruktion durchgeht. Daher bohren wir 1 mm circa größer vor. In der Regel ist eine Terrasse ja immer entweder an der Traufseite oder an der Giebelseite, und oftmals braucht man eben einen Wandanschluss. So wie hier haben wir jetzt ja unsere USB-Wand. Da gibt es einmal einen sehr hochwertigen Wandanschluss, den wollten wir euch einmal zeigen. Das ist aus 2, ich schätze mal 2-3 mm Alu mit einer Dichtlippe. Den gibt es in 4,10 Meter, 5,10 Meter, 6,10 Meter und 7,10 Meter. Wenn es länger ist, sollte man irgendwas anderes machen. Der würde dann hier einfach montiert werden. Hier ist eine Rille, schraubt die dann hier fest, je nachdem, was für eine Wand das natürlich ist. Wenn man da was Geputztes hat mit Dübeln. Worauf ich aber noch einmal eingehen möchte. Der hat eben hier diese Dichtlippe, die sollte man hier mit dem Cuttermesser einschneiden, dass die schön anliegt. Hier am Ende kann man eine Runddichtung einsetzen oder hat oben eine Phase zum Versiegeln. Worauf man allerdings achten sollte bei einer Terrasse, auch wenn die Terrasse an den Seiten offen ist. Unsere Terrasse hier ist jetzt ziemlich steil. In den meisten Fällen sind die Terrassen flacher. Die Luft staut sich darunter. Deshalb muss man immer dafür sorgen, dass kalte Luft an der Traufe rein kann und hier oben irgendwo wieder raus. Sonst wird es trotzdem auch warm darunter. Zusätzlich ist meine Empfehlung, so aus meinen eigenen Erfahrungen und auch aus Schulungen von den Herstellern, nimmt eine weiße Platte.
In der Regel ist es darunter genauso hell. Das ist minimal dunkler. Da würde ich mich auch nicht irritieren lassen von den Angaben mit Lichtdurchlass. Stellt euch das vor wie eine Glühbirne, eine weiße Glühbirne und eine glasklare. Bei einer weißen hat man einfach ein angenehmeres Lichtempfinden. Man hat auch nicht diesen Lupeneffekt, wenn man da unter sitzt, dass die Sonne da drauf brennt und dass die Sonne verstärkt. Ich habe das bei mir zum Beispiel gehabt auf der Terrasse. Meine Terrasse ist nach Süden hin ausgerichtet. Ich habe nun kein Stegplattendach, sondern eine normale Lichtplatte, aber das ist quasi das Gleiche vom Lichtempfinden. Hatte da eine glasklare Platte und im Sommer konnte ich da gar nicht sitzen, weil es viel zu heiß war. Jetzt habe ich eine opale Platte und ist deutlich angenehmer und sitzen da auch, lesen mal eine Zeitung, wenn die Sonne darauf scheint. Das ist, also ich würde euch immer empfehlen, nehmt eine weiße Platte. Es ist genauso hell da unter. Das ist, als wenn man im Schatten sitzt. Das ist wirklich minimal, aber man kann da unter sitzen. Die größten Fehler, die gemacht werden, ist dann ein Sonnensegel gespannt. Da müsste man eigentlich mindestens 40 cm Abstand haben. Das hat man in den meisten Fällen nicht, weil man unter der Dachrinne ist oder unter der Traufe und einem fehlt die Höhe. Und dann leiden die Platten. Dann entsteht im Sommer so hoher Hitzestau zwischen Platte und Sonnensegel, dass die Platten verbrennen. Daher nehmt gleich eine weiße, dann habt ihr Ruhe. Das ist nur meine private Empfehlung nochmal. Würde ich immer so machen. Und wie gesagt, es gibt noch andere Wandanschlüsse. Diese dicken Alu-Wandanschlüsse sind sehr hochwertig, aber natürlich auch im Preis sehr hoch. Es gibt auch für unsere Trapezbleche einen belüfteten Wandanschluss. Der würde dann hier glatt aufliegen. Dann hat man hier zwar diese 1 cm Höhenunterschied. Die Frage ist natürlich, was für eine Windrichtung ist das? Treibt da Wind unter? Kann man erstmal so versuchen und sonst könnte man hier noch ein kleines Quellband wie beim Fenster zwischensetzen, was nicht so doll aufquillt, was maximal 1 cm aufquillt, dass man so einen kleinen Stopp hat. Aber man hat hier natürlich, dass die warme Luft da hinten rein kann und hier wieder austreten kann. Und somit hat man eine deutlich bessere Belüftung. Es gibt natürlich auch noch weitere Möglichkeiten, wie immer. Man kann auch einfach bei uns im Online-Shop sich einen normalen Wandanschluss biegen lassen. Ach so, eins habe ich noch vergessen zu erzählen. Hat hier natürlich auch eine Phase, dass man hier oben versiegeln könnte. Das müssten wir auch noch mal zeigen. Kann man hier einmal mit dem Kleber versiegeln und abdichten und schraubt dann auch ganz normal hier rein, alle 40 cm circa. Man kann sich auch bei unseren Kantteilen im Online-Shop, die es bei den Blechen auch gibt, natürlich auch selbst einen anfertigen lassen und hat dann eben nicht die Belüftung. Wenn man das hier unter auflässt, kann da ja auch Luft entweichen. Somit sind wir in der Regel fertig mit unserem Dach. Eigentlich für jeden ambitionierten Heimwerker leicht selbst zu montieren, sind ein paar Sachen zu beachten. Wenn wir was vergessen haben, natürlich schreibt das in die Kommentare. Wir versuchen das zu beantworten. Für mich ist das eigentlich als Handwerker mit eins der besten Verlegeprofilsysteme. Durch die gute Dichtung und durch dieses Klicksystem. Auch als Handwerker, man ist eben effektiv, schnell in der Montage. Wenn man nun nicht einen Fehler macht wie wir hier und vorbohrt, dafür sind die selbst bohrenden Schrauben. Man hätte sich das Vorbohren, wie gesagt, sparen können. Die bohren super durch, haben wir auch getestet, euch gezeigt. Wenn ihr nicht weiter wisst, sprecht uns einfach an, ruft uns an, wir helfen gerne. Und wie gesagt, alle Produkte findet ihr bei uns im Online-Shop und bei Fragen stehen wir mit Tat und Rat euch zur Seite.